Pläne von unserem Umbau erzählen und dann in anderen Videos Stück für Stück den Prozess zeigen und dann am Ende, wie alles aussieht. Also das wird so eine kleine Videoreihe, so gesagt. Und ich befinde mich jetzt hier gleich im passenden Ort, wo es alles passiert. Und erkläre euch einfach mal, was wir so vorhaben, wie es jetzt aussieht, was unsere Pläne sind. Ja, damit ihr euch das einfach mal vorstellen könnt. Und dann schauen wir am Ende, ob auch genau das so rauskommt, wie wir es uns vorstellen oder ob es irgendwelche Probleme gibt oder nicht. Also die ganze Sache fängt damit an, dass meine Mutter und wir uns schon sehr länger darüber beschweren oder uns nicht mehr schön finden, dass wir also Küche und ein Esszimmer sind verbunden, aber das Wohnzimmer ist so abgeschottet und relativ dunkel und da hält man sich irgendwie nicht so gerne auf. Deswegen würden wir gerne einen Durchbruch wollen wir eben einen Durchbruch hier machen, um einfach einen großen Gemeinschaftsraum daraus zu machen. Und ja, genau, das ist der erste Teil. Und der zweite große Teil, der passiert, ist, dass ein Fenster ins Wohnzimmer reingemacht werden soll, damit dort abends die Abendsonne reinscheinen kann und damit auch nochmal mehr Licht ist. Und das nicht mehr so ein kleiner Raum nur ist, sondern schön offen ist und man die Sonne, die man im Sommer in Deutschland hat, am besten nutzen kann. Ich habe ein paar Videos davor schon mal hoffentlich aufgenommen, wie es jetzt aussah, weil es ist schon relativ viel passiert mit Umräumen. Ich kann euch jetzt mal zeigen, wie das jetzt hier ausschaut. Hier ist die Küche. Ordentlich ist es jetzt nicht, aber das beachten wir mal nicht. Esszimmer und hier hat dieses ein Regal gehangen und das ist jetzt weg und hier wird ein Durchbruch gemacht. Da wurde auch schon ein Loch vom Handwerker reingemacht, damit man sehen kann, wie tief die Mauer hier ist, wie der Boden ist, weil das muss ja dann auch ausgefüllt werden. Und hier oben wurde auch ein Loch reingemacht, damit man ausmessen kann, wie groß der Träger ist, der hier eingebaut werden muss. Dann, weil ja hier ein großes Regal war oder ein großer Schrank war, wo Geschirr drin war, soll ein großer Schrank hier hinkommen. Und dabei auch diese Tür zugemacht werden. Genauso wie auch hier kommt noch ein Schrank hin und auch an der Spalte, weil der Durchbruch ungefähr ab hier anfängt, circa. Das ist der Flur und diese Tür wird jetzt zugemacht von der anderen Seite. Und weil ja hier dieser Platz ist, kommt ein Schuhregal da rein, da wir unsere Schuhe damit von der ganzen Familie aufbewahren können. Und eine Spiegelschiebetür, die man dann da hin und her bewegen kann, damit man sich auch angucken kann. Hier hing davor ein Spiegel, der ist schon weg. Und hier kommt man ins Wohnzimmer rein. Das ist jetzt schon umgestellt und alles, weil hier ein richtig fettes Regal stand, wo lauter Bücher drin waren. Die wurden jetzt aussortiert bzw. wegsortiert und umsortiert und oben wurde ein anderes Regal hingestellt und der Fernseher wurde schon abmontiert. Hier mit diesem Papier könnt ihr euch ganz grob vorstellen, wie das Fenster mal aussehen wird. Also ist 80 cm hier von der Hauswand weg, also von der Außenwand und dann 1,70 oder 1,80 mal 1,70 mal 1,80, ich weiß, bin mir nicht ganz sicher. Ja, und eigentlich stand das Sofa hier, aber dieser Bereich ist jetzt zu kurz. Deswegen müssen wir uns dann, wenn es ums Einrichten geht, eine neue Sitzmöglichkeit ausdenken. Wahrscheinlich wird es nur noch ein einfaches Sofa und irgendwie 2 schöne, bequeme Sessel, dass man sich auch gegenüber hinsetzen kann. Der Teppich kommt auch raus und genau. Hier, glaube ich, kommt nochmal auch ein Regal hin. Also das ist das Gegenstück von der anderen Seite. Hier ist der Durchbruch und da kommt dann der Ofen hin.
soweit ist das alles in Planung. Ich stehe jetzt immer noch im Wohnzimmer und eigentlich war geplant, aus dieser Tür hier, also aus diesem großen Fenster, wo die Tür hier ist, rausgehen zu können. Und wir haben das ein bisschen ausgelegt. Und eigentlich hatten wir geplant, hier die Terrasse auf der Höhe, hier einmal nach vorne so zu machen, bis hierher. Und dann diese Fläche, also immer noch auf der gleichen Höhe, als Gelegenheit zu benutzen, weil hier wäre das Fenster, als Gelegenheit zu nutzen, dass man hier abends schön sitzen kann. Aber genau gegenüber ist die Straße. Und bei genauerem Überlegen ist uns dann aufgefallen, dass wir dann direkt auf dem Präsentierteller sitzen würden, wenn alle Leute hier vorbeilaufen. Und wir diesen Schritt jetzt erstmal weglassen und die Terrasse noch nicht planen. Ob die irgendwann mal kommen sollte, wissen wir nicht, aber haben sie jetzt erstmal wieder weggelassen. Also da fällt einem auch auf, dass es wichtig ist, gewisse Pläne mehrmals zu überdenken und mit Leuten zu besprechen und immer mal wieder neu zu überlegen, will ich das nicht. Wir waren schon im Laden, wo wir die Terrassendielen angeschaut haben, wir haben Pläne dafür erstellt und waren eigentlich schon felsenfest, wollten wir fast schon den Auftrag geben, haben schon ein Angebot gemacht und dann ist uns aufgefallen, eigentlich ist das gar nicht das Wahre, was wir wollen. Deswegen lassen wir das jetzt erstmal. Aber eng mit dem Sofa. Das Regal, was vorhin in dem Wohnzimmer stand, muss ich jetzt gleich noch rüberbringen mit meiner Mutter in unser Keller-Apartment, so gesagt. Wir haben diesen Boden hier in der Küche und Esszimmer und wenn man genauer hinguckt, der ist halt dann doch schon 17 Jahre ungefähr alt und da ist der Boden einfach nicht mehr so schön, deswegen wird der abgeschliffen. Weil ja hier hinter mir auch ein Ofen reinkommt, braucht man auch einen Brandschutz. Wir haben hier schon einen Ofenanschluss, den muss man nur wieder aufmachen und sogar ein Loch reinmachen, dass man den Ofen anschließen kann. Aber damit auch der Ofen am Ende benutzt werden darf, muss ihn der Kaminkehrer akzeptieren und freigeben und dafür braucht ihr genug Funkenschutz und das müsst ihr mit dem Kaminkehrer abklären. Wir haben uns dafür entschieden, so betonartige Platten zu nehmen und die dann in 90 x 90 sind die breit, einem Streifen auf dem Boden und an der Wand entlang zu machen und den Funkenschutz so als Designelement gleich mit einzubauen. Man kann auch eine ganz normale Platte nur unten haben oder eine Glasplatte, also man kann alles machen, wie man will. Muss man sich nur eben auch überlegen, wie man das dann am Ende will. Und ja, ich freue mich schon sehr darauf, dass, wenn der Umbau passiert, und eigentlich wäre ich gar nicht so wirklich dabei gewesen beim Umbau, weil ich genau in der Zeit nach Bali geflogen wäre, fällt ja jetzt flach wegen Corona. Deswegen kann ich es selber gut dokumentieren, sonst hätte ich meinen Bruder beauftragt, immer mal wieder die Schritte festzuhalten, wenn die Handwerker da waren. Jetzt kann ich selber machen und selber bestimmen, wie viel ich filme. Und ich freue mich schon sehr, wenn der Großteil passiert ist und ich dann mich auf die Einrichtung konzentrieren kann und mir so neue... Ich habe schon so viele Ideen, Konzepte die ganze Zeit, wie ich was einrichten kann, wo ich was bestelle, wie was aussehen soll, welches Farbkonzept, bla bla bla. Freue ich mich schon sehr drauf, wenn das dann kommt. Ja, ich hoffe, ich habe nichts Wichtiges vergessen, was wir mal so geplant haben, was unsere Schritte sind, die wir machen wollen. Falls euch das Video gefallen hat und ihr Lust habt, den Rest noch mitzubekommen, dann abonniert den Kanal und ich würde mich sehr freuen, wenn ihr dem Video einen Daumen nach oben da lasst. Passt gut auf euch auf, bis zum nächsten Mal und tschüss.